Jawohl, da ist Jupiter und es ist Zeit für Oldschool-Shit. In dem Fall für Soldier of Fortune, einem klassischen Ego-Shooter aus dem Jahre 2000. Und bekannt für seinen hohen Gewaltgrad. Aber große Rede, kurzer Sinn, wir legen los. Und zwar mit einem neuen Game. Auf Mittel. This isn't a military operation. I can't let you boys go down there. Doesn't sound like you have a choice, Captain. All right, you win. We don't know what these scumbags are up to down there, but we do know their leader's name. Saber! Saber, the plan's failed! We take hostages. Whatever it takes, I want those explosives detonated. Kill Saber, you've killed the gang. Understood. John, take this entrance. I'll meet you at station 6C. Good luck, Hawk. Cut! Und wir befinden uns schon wieder mal in der U-Bahn. Aber diesmal nicht zum Gruseln, sondern zum Ballern. Hey, war schon der Erste. Ich befürchte, wir haben's mit Nazis zu tun. Die Nazis sind immer die Bösen, gell? Die armen Schweine. Was bist du für einer? Oh. Das war ein Furunkel. Am Hirn. Hör doch auf, gell? Ich glaub, der schießt nimmer. Ohne Ärmchen. Lass du die Unschuldigen in Ruhe. Hey, Freund. Geh du weg. Hopp, Junge. Wieder Beine machen. Und ich muss sagen, ich find die Grafik geil, gell? Oldschool. So, ich da rein, ha? Schau mal noch. Geht das auf? Jawohl. Und da haben wir. He's in here. Ach, die kommen da rein. Bleib draußen. Oh. Was eine Sauerei, ha? Da darf die Putzfrau mal wischen. Was ist denn das? Du Lümmel, hör doch auf. Dafür gibt's ein Scheißhaus. Der brunzt in der Gegend rum, ha? Darf das wahr sein? Männerklo. Ich schau mal aufs Frauenklo. Schau her. Ja, du. Ohne Beinchen. Was hat sich eigentlich da erinnert, ha? Es ist ein Frauenklo. Diese unverschämten Nazis, ha? Verschwind. Schon wieder ein Bein ab. Gottes Willen. Und das ist Männerklo. Jawohl. Over here. Oh. So gesessen, ha? Komm ich da rein? Nicht, gell? Und da, keine Schlüssel. Haben gestohlen. Ja, pass auf, was ist denn mein Ziel? Wobei, mein Ziel ist ziemlich einfach bei Soldier of Fortune. Wir schießen auf alles, was nach Feind ausschaut. Ganz einfach. Schau mal. Oh, braucht die Prothese. Ja, genauso. Oh, um Gottes Willen. Bin ein Meister im Amputieren. Hätt Chirurg werden sollen. Hab ich denn Granaten? War eine Blechgranate. Scheiße, hab ich nichts anderes. Bin ich eine arme Sau. Blechgranaten. Ja, guten Prozess. Geht das? Wo kann ich denn meine Granaten wechseln, ha? Ist das möglich? Da duckt er sich. Ah, auf X. Plastiksprengstoff. Flashpack. Granate, die brauch ich. Bin kein Blender. Ein Unschuldiger. Geh in Deckung. Do fliegen Kugeln. Aua. Geh weg, brauch Muni. Was ist das da? Der Stuhl. Geh weg. Und das da ist ein Medikit. Aber ich brauch keins. John, you read? Go ahead. NYPD has a large group surrounded near Station 6C. Heads up. Roger. Und scheinbar heiß ich John. Ich glaub, besonders viel werde ich über meinen Charakter nicht erfahren. Help me. Komm schon. Was für ein Schuss, hä? Genau in die Magengrube. Moment einmal. Geht in Deckung. Halt die Schnauze, hau ab. Schun, wie er rennt. Hat schon jemand getötet, schön. Ach, da war ich schon mal, schön. Bin im Kreis gerennt. Geil. Da ist Scheißhaus. Da hab ich amputiert. Ach so, da hinten. Muni. Was hab ich eigentlich an Waffen, du Lümmel? Messer. Pistole. Okay. Aber ich bleib bei dem da. Mein Lieblingsschießprügel. Schau mal. Hör du auf, ha? Er prügelt auf den Automaten ein. Tut mir leid, hast was verloren. Dein Ärmchen. Das waren, glaub ich, die Klöten, ha? Der hat Bauchweh gekriegt. So, ich glaub, muss schon wieder auf die Gleise, ha? Wie kann denn da Zug fahren, schön? Da ist doch zu. Bleibt nicht da. Oh. Die Nazis, die kriechen wohl überall rum, ha? Sogar im U-Bahn-Schacht. Ha? Oh. Es fährt ein Zug nach nirgendwo. Bleibt nicht da. Wohnt der da, ha? Helft dir selber. Ich weiß gar nicht, wohin. Da hinten, ha? Stop! Police! Police, der liegt da. Ja, genau so. Die Beine treff ich gut, ha? Hey, das, wieder das Bein getroffen. Geil. Scharfschütze mit der Schrotflinte. John, it's Saber. Get him! Oh, ist das der Obermacker, ha? Und da haben sie scheinbar ein paar Nazis verhaftet, schön. Arier. Blond und blauäugig. Die Säcke, die. Erwartest du, dass ich da mitspring, ha? Der wird die Drecksarbeit machen. Wie immer, oder? Bin ich gewohnt. Dann sieh doch. Blinde Passagiere. Ja, und jetzt? Mann, der bleibt stehen. Kommt der her. Oh Gott, schön beide Arme weg. Um Gottes Willen. Das war ein Kunstschuss. Copy. Look out. Subject headed your way. Da ist irgendwo ein Nest, ha? This one's over, John. Just got word from the shop. Something big has happened. Much bigger than this gang war. Oh, das war's schon. Und wir haben 55 Nazis getötet. Geil.